Walking around like this mystery! Film mal wie Melen. Können wir schon. Ja, das erste haben wir, Melen. Sag's mir erst mal. Sag's mir erst mal. Wir geben noch keine finale Antwort. Auch im Winter, wenn es schneit. Finale Antwort war das. Der hätte schon ein Tambo stehen. Können wir auch noch einen Punkt holen? 1-0. Ich gebe es in Österreich schon wieder auf. And oh, what's fun. Keine Ahnung. Aua. Ich hab schon erst ein kleines Kind im Kopf. Kennst du das, wenn man so irgendwas singt? Deswegen, ich hab's so. Ich hab immer nur so Spielungen ab. Wir haben nie was gesungen. Ich hab das im Kopf noch. And oh, what fun. Der Misteltan. Oh, was fun. Mistelzweig. Wir wissen es nicht. Nee, warte doch. Ich weiß, glaube ich. Wir wissen es nicht. 1-0, aber noch viel hier. Team... Irgendwann mit TNT oder so. Hätt ich lieber Schnickschaschnuck gespielt. Pip-Matz. Pip-Matz. Oh mein Gott. Von Mariah Carey. All I want for Christmas is you. Ich hab die Melodie gerade nicht von ihm oben. Ich auch nicht. Nee, wissen wir nicht. Homo kommt vor dem Falle. Okay, darf ich? Warte, sag's mir erst. Wir kriegen den Punkt dann. Wir sagen eh nichts mehr, Flicky. Wir kriegen den Punkt. Make my wish come true. Sakalaka. Sing mal. Sing mal. More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Oh, Baby. Boah, der war ganz wichtig. Stark. Wo ist das hier? Wo ist das hier? Oh, wo ist das hier? Oh. Tausendmal berührt. Oh, nee. Schönes Lied, aber auch. Schönes Lied. Wie ist das? Ich will mal gucken, das zählt jetzt nicht. Miles? Memories. Ich hatte auch Miles im Kopf, aber das macht keinen Sinn. Dieses Jahr, they saved me from tears. Who saved me from tears? They saved me from tears. To save me. Ja, dann sag du. Sag du. To save me from tears. Ja! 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 Richtige Sirene, man. Aua. Aua. Eins hab ich kurz vergessen. Aua. Zwei eins. What? Das kriegt mir ja nicht viel Sachen, Alter. Komm jetzt. Dream of love and peace for everyone. Mach dich weg. Ein Wort. Ein Wort. Wir dürfen danach auch. Wir nehmen... Wonderful. Wonderful. Jetzt sing mir mal das Lied vor. Wonderful. Dream of love and peace for everyone. Living your lives in perfect harmony. Kennst du doch, Mann. Ist ein Verkaufsschlager gewesen. Wahnsinn. So kann ich es. Living our lives in perfect harmony. Perfect harmony. Nanana. Der kann weiter machen. Ich weiß es. It's beginning to look like Christmas. Sag es. Mir erst mal. Ich bekomme die Fähre. Yeah. Hoppa. Elf mal. Hopp. Oh, Tannenbaum. Oh, Tannenbaum. Oh, Tannenbaum. Oh, Tannenbaum. Mach viel Geliebte. Gib mal Risiko. Gib mal Risiko. Keine finale Antwort. Drei, zwei, zwei. Was würdest du sagen? Oh, du frische. Oh, du selige. Ja, und da waren für mich mehr als nur ein Wort, wenn ich das singe. Du selige. Ja. Komm. 1, 4, 2. Lachen wir nicht. Was ist das? Ja. Ja, nein. Jetzt müssen wir mal reingrätschen. Wichtig. Das wäre ein Risiko, wenn wir das sagen. Ja. Sie wissen es eh nicht. Das muss ich ja reimen. Nee. Kein Risiko. Na, warte. Weihnachtlich glänzete Wald. Oh. Hört sich gut an, ne? Ich hätte es so geschrieben. Du. Ich würde sagen, ihr müsst Risiko nehmen. Ja, ja, ich weiß. Ähm. Ja. Nein, wir nehmen es nicht. Aber, was wäre es? Weihnachten. Nein! Nimm es doch! Mann! Boah! Risiko wird immer belohnt. Ja, Mann. Wir haben die so in Butter, ey. Wir haben die so, wie gesagt, von der Butter. Fröhliche Weihnacht überall, dünne büßchen Lüfte vor der Stahl. Weihnachtston, Weihnachtsbau, Weihnachtsduft in jedem raus. In jedem. Durch die zwei Wörter. Ah, in jedem. Weihnachtstum. Der fehlt, Leute. Ja. In jedem. Was ist das? Du hast es auch nicht gesagt. Ich sage Raum, nicht Haus. Aua. Weihnachtstum, Weihnachtbaum, Weihnachtstuf. Das muss ja Sinn ergeben. Ja, ja. In jedem. Ah, fuck. Raum oder Haus? Also, wir machen es so. In jedem Karafen. Nehm einfach das andere. In jedem Haus. In jedem. Willst du Haus? Ja. Okay, in jedem Haus. Falsche neben dem Raum. Ja! Ja, okay. Du hast ja ein Falsche neben dem Raum. Raum ist auch nicht die Antwort. Doch, in jedem Raum. Jedem Raum. Aber nicht Raum. Ja, dann nimmt es einen Punkt. Seid doch mal bitte. Ich hab zwei Sachen. Ja, ja. Das Falsche. Das ist eigentlich so. Ja, dann fühlen wir ja, ne? Wie viel? 4-2. 4-2. 4-2. Gibt es manche Leckerei. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher. Oh. Oh. Okay. Nee. Ich schwöre, ich hab da auch immer irgendwas gesungen. Ja, ich auch. In der Weihnachtsbäckerei. Kriegst du noch nie mehr irgendwas? Gebt es manche Leckerei. Ja. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Kech. Was gibt noch? Ich hab immer Klecks gesungen. Aua. Mancher Klecks ist auch geil. Ich sprich so ein bisschen doof aus. Hä? Dass ich auch nochmal überlege, was ich sage. In der Weihnachtsbäckerei. Finale Antwort. In der Weihnachtsbäckerei. Ist ganz schön lang. Gebt es manchen Leckerei. Es stehen nur zwei Wörter. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Kech. Mancher Knilch. Macht so mancher Knilch. Eine riesengroße Leckerei. In der Weihnachtsbäckerei. Sag, was ist. In der Weihnachtsbäckerei. In der Weihnachtsbäckerei. Boah, yes. Drei, Junge, wiss ich. Come on. Wo ist das Rezept geblieben? Von den Plätzchen, die wir lieben? Wer hat das Rezept geklaut? Wer hat das Rezept geklaut? Wer hat das Rezept geklaut? Nein, machen wir nicht. Scheiß drauf. Verschlackt. Aua. Der geklaut wäre auch. Wäre ich niemals drauf gekommen. Wer hat das Rezept geklaut? Wahnsinn. Boah. Pfff. Brett. Stille nach. Einige Nacht. Wieso musst du jedes Mal singen? Die hohen Idee, du. Hast du eine Idee? Einmal. Der Pfad. Nimm das Brot. Nur das Traute, hoheilige Pfad. Heute Gnade auf Schalke ich wahr. Weisenschlaf. Irgendwas mit weißen. Aber ich habe keine Angst. Im lockigen Pfad. Richtig, ich hab das richtig gesagt. Fünf, drei. Die sind dran, ne? Finale Antwort auf die Erde nieder. Genau das ist es. Das war aber auch wieder einfach so zwischendrum. Endlich mal. Stark. Vier, vier. Rekt, jetzt sagen wir, was du denkst. Zack. Vier, vier. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Heißt du das? Ja. Okay. I wanna wish you a Merry Christmas. Ist das der Anfangsbuchstabe davon? Ne, das ist ein Bindewort. Warte, okay. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ja. Der hört so in der Hand, oder? Feliz Navidad. Prospero. Ello. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ja! Ja! Hier ist Schatz drin. Ja! Mann, ey. Ey. Mann, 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 ey. Ist das wirklich vom ... ... ... Ich hab's. Einig ... Ich hab's. Finale Antwort, Geschenke. Bäh. Finale Antwort, den Wolken. Juhu. Das wusste ich auch. Lustig, lustig, tralalalala, bald ist er, lasst uns froh und neun. Ja, aber sagt doch nur die Antwort, Mann, ich schwör's dir. Herzen, Freund, lustig, lustig, tralalalala. Ja, tolles Wort aber. Aber kurz nervös gemacht. Gibt's das in Du? Ich dachte, Lars, zu wenig. Ein Lala. Ein Lala, der fehlt, glaub ich. Morgen, Kinder, wir wollen nie bei morgen, wenn wir in uns rum, welch ein Jubel, welch ein Segen. Das hätt ich auch gewusst haben. Ein Segen. Ja! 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 Ich will denen keine Antwort. Welch ein Leben. Ja! Wie spannend ist das, Alter? Küssen wir gut. Dasen, das ist das!" Schöne, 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 Schöne! Schöne, Schöne!